Hier gibt es ein cremiges Tomatensauce und ist ein Grundrezept. Damit kann man verschiedene Curry zubereiten. So dafür Tomaten, Kardamom, Nelken, Zimt, Salz, Ingwer, Knoblauch, Chili, Cashewkerne und Wasser in einen Topf geben, alles ganz gut kochen lassen. Dann geben wir alles in einen Mixer und fein pürieren. Etwas Öl in eine Pfanne erhitzen, Lorbeerblatt, Kurkuma-Pulver, Chili-Pulver, Ingwer, Knoblauchpaste dazu geben und kurz anbraten. Dann kommt diese pürierte Mischung da rein. Am Ende etwas Zucker und alles weiter kochen lassen. Und hier ist dieses leckeres, cremiges Tomatensauce. Damit kann man Gemüsecurry, Hähnchencurry oder noch verschiedene Currys zubereiten. So bitte versuch mal.